Ich sag's erst gar nicht, wie spät ihr dran seid. Tut mir so leid. Tut mir leid. Wir sind erst hier. Es war vor zwei Stunden. Trinken wir auf das Wohl des Brautpaars. Wir haben's geschafft. Auf das Wohl von Justin und Mike. Justin, wie du strahlst heute. Noch nie hab ich dich so glücklich gesehen. Ich freu mich riesig über dieses Fest und weiß, es kostet schon eine Menge Geld. Darum geht's nicht. Ich dachte, dass du das wirklich wolltest. Aber ja. Was ist das für ein Stern? Der rote da. Keine Ahnung. Was ist denn, Justin? Das ist ein Planet, der hinter der Sonne versteckt war. Und jetzt fliegt er an uns vorbei. Ich kann nur eins sagen. Genießt es, solange ihr könnt. Ich persönlich find Ehen zum Kopf. Abby, ich bitte dich. Sind denn alle total verrückt in deiner Familie? Ich lächle und lächle und lächle. Du machst uns allen was vor. So richtig glücklich bin ich nicht. Das hätte alles ganz anders sein können. Ja, Michael. Ganz anders. Hör auf zu träumen, Justin. Vergiss es. Worauf sind wir gespannt? Morgen Abend. Ganz genau. Ich hab Angst vor diesem blöden Planet. Er wird uns nicht treffen. Versprochen? Leben ist nur auf der Erde. Und das nicht für lange. Dass du das wissen kannst, bezweifle ich doch sehr. Wie ich dich manchmal hasse. wird uns nicht schmerzt. Vielen Dank.